Hi, heute habe ich ein Video für euch, das dreht sich um 75% Keyboards. Da hatten mich ja viele in den Kommentaren darauf angesprochen, dass es doch cool wäre, wenn ich darüber ein Video machen würde, deswegen mache ich das heute. Ich habe euch ein paar Teile rausgesucht und ihr könnt so grob nach diesem Guide einfach euer Board dann später zusammen konfigurieren und im Prinzip nach dem Tutorial aus meinen Videos grob das Ganze bauen. Alles, was ich im Video hier bespreche, hat einen ISO-Layout oder einen ANSI, aber immer einen ISO-Layout. Das heißt, ihr könnt da ohne Probleme deutsche Keycaps draufpacken und ihr habt ein deutsches Keyboard im 75% Layout und sogar vielleicht noch mit einem schönen Case und schönen Switches und so weiter und so fort. Deswegen fangen wir gleich an. Bevor das Video losgeht allerdings, ich habe jetzt einen Discord-Server, das heißt, wenn ihr irgendwelche Fragen und Probleme habt, irgendwie die mit anderen Leuten besprechen wollt, was halt Keyboards angeht, dann joint ihn gerne. Da werde ich auch immer schreiben, wenn ich neue Videos mache oder irgendwie was anderes mal läuft. Von daher checkt das auf jeden Fall aus. Los geht's mit dem Video. Das PCB, was ich zuerst vorstellen möchte, ist relativ ähnlich gegenüber meinem. Ist ein Hotswap PCB im 75% Layout, gibt es sowohl in ISO als auch in ANSI zu kaufen und dann nochmal in 2 verschiedenen Abwandlungen, wo die untere Tastenreihe so ein bisschen verändert ist. Ich würde euch empfehlen, als ISO-User kauft die Variante C. Die ist eigentlich ziemlich gut und wird wahrscheinlich auch in den meisten Keycap-Sets funktionieren. Ziemlich empfehlenswert und passt halt auch in jedes 75% Board rein, zumindest in die Cases, die ich euch auf jeden Fall heute vorstellen werde. Dann haben wir noch eine Version zum Löten, die ebenfalls auch Underglow hat, also beide PCBs, die ich hier gerade genannt habe, haben Underglow. Wie gesagt, die eine Version zum Löten. Werde ich jetzt nicht so krass drauf eingehen, weil ich glaube, das wird die wenigsten Leute interessieren. Als Stabilizer kann ich wiederum nur die Everglides empfehlen, die gibt es auch auf AliExpress. Für den Preis super Stabilizer, sollte man auch nicht zu viel dran sparen, also kauft nicht irgendeinen billigen Ramsch, wirklich macht es nicht, weil das wird euer ganzes Keyboard tatsächlich kaputt machen, zumindest vom Klangbild und vom Gefühl. Zum Case. Als allererstes habe ich einen Case, was relativ ähnlich gegenüber meinem ist, nur halt in 75%, das heißt die Leute, die das 60% Video gesehen haben, die werden das Case auf jeden Fall kennen. Ich habe damit an sich gute Erfahrungen gemacht mit dem Case, ist natürlich nicht jedermanns Sache, die Form und das Design, hat aber wiederum einen Underglow-Support. Da das PCB halt auch Underglow hat, habt ihr dann so einen schönen Schein unter eurem Keyboard her. Als zweites habe ich noch einen CNC Alu Case. Das ist auch ziemlich cool, denn das hat einen Streifen einmal um das gesamte Case drum und der wird dann quasi durch das Underglow vom PCB erleuchtet, was ein ziemlich nicer Effekt eigentlich ist. Gefällt mir persönlich sehr gut. Würde ich auch gerne ein Video drüber machen, wenn ich das finanziell möglich machen könnte, dass ich mir das Ding einfach mal so spontan bestelle. Müssen wir mal gucken, wo es jetzt noch mit dem Channel hingeht, vielleicht kriegen wir das ja hin. Und als drittes hätte ich noch die Budget-Variante in einem Plastik-Case und einer Metallplate, die müsst ihr dann noch explizit dazu kaufen. Das ist dann vielleicht eine Variante für die Leute, die sagen, hey, ich will erstmal nicht so viel Geld für mein Board ausgeben und tauscht dann vielleicht später nochmal das Case. Wenn ihr halt ein Hotswap-Board habt, könnt ihr das einfach ganz easy machen. Kann ich euch auf jeden Fall empfehlen, wenn ihr nicht so viel Geld ausgeben wollt. Switches sind natürlich wieder komplett euer eigenes Ding. 3 oder 5-Pin, alles im Cherry MX Profile wird da reinpassen. Meine persönlichen Empfehlungen sind wie immer Gate 1 Yellows als Linear Switches, Fika Panels als Tactile Switches und sowas wie K-Box Jades als Clicky Switches. Dann haben wir hier für jede Sparte mal zumindest so eine grobe Richtung von dem, was ich euch so ans Herz legen würde. Was Keycaps angeht, werde ich mehrere Sets verlinken. Ich werde auf jeden Fall 2 deutsche verlinken oder noch ein paar andere ISO-Sets, die definitiv mit diesem Layout funktionieren. Es kann allerdings sein, dass ihr verschiedene Kits dazu kaufen müsst. Wenn euch das irgendwie zu viel ist, dann schreibt mir da gerne einfach nochmal, dann sage ich euch das. Ich kann es auch nochmal in die Beschreibung setzen, welche genauen Kits ihr dann dafür im Endeffekt brauchen werdet. Und am Ende hätte ich sogar noch ein komplettes Keyboard für euch. Es gibt nämlich auf AliExpress tatsächlich ein 75% ISO-Board, ohne Switches und Keycaps natürlich, für 124 € in einem Alu CNC Case, auch wieder mit Underglow Support und halt noch ein PCB natürlich dann drin verbaut. Klingt auf jeden Fall nach einer längeren Alternative gegenüber dem kompletten Selbstbau und der kompletten Zusammenstellung, weil da wisst ihr auf jeden Fall, es passt alles und die Bewertung sah eigentlich auch ganz gut aus. Würde ich gerne ein Video drüber machen, geht halt aktuell nicht. Und wenn wir jetzt gerade schon bei dem Thema sind, wenn ihr Lust habt mit den Käufen mich zu unterstützen, dann macht das gerne über die Reflinks. Und ich habe jetzt auch mittlerweile einen Link von AliExpress, wo ihr, wenn ihr euch einen Account erstellt, dann könnt ihr das über den Link machen. Und dann kriege ich irgendwie 4 € Provision, wenn ihr euren ersten Einkauf macht. Ich lege das ja alles ganz offen.
wäre eine coole Sache, weil damit würde ich den Channel echt massiv unterstützen, weil dann kann ich halt schneller neue Videos machen zu anderen Boards und neue Teile kaufen, weil das aus eigener Tasche zu finanzieren ist wirklich fast unmöglich. Also es wird dann auf Langzeit schon echt ein bisschen teuer. Ich hoffe auf jeden Fall, das Video hat euch gefallen und es war hilfreich für einige. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt, geht ihr damit gerne in die Kommentare oder auf den Discord-Server. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß beim Bauen eures Boards. Ciao.